Abonnieren Sie den Kanal von Nas German. Namen von Monaten: Nas German. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Namen der Wochentage: Nas German. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Zählen: Nas German. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. German. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. German. 1000, 10.000, 100.000, 1.000.000, 10 Millionen, 100 Millionen, 1 Milliarde. German. 10 Milliarden, 100 Milliarden, 1 Billion, 10 Billionen, 100 Billionen, 1 Billiarde, 10 Billiarden. Familiennamen: Nas German. Artikel und Plural. Die Mutter, die Mütter. Der Vater, die Väter. Die Schwester, die Schwestern. Der Bruder, die Brüder. Die Großmutter, die Großmütter. Der Großvater, die Großväter. Der Onkel, die Onkel. Die Tante, die Tanten. Der Cousin, die Cousins. Die Cousine, die Cousinen. Der Sohn, die Söhne. Die Tochter, die Töchter. Die Ehefrau, die Ehefrauen. Der Ehemann, die Ehemänner. Der Neffe, die Neffen. Die Nichte, die Nichten. Der Stiefvater, die Stiefväter. Die Stiefmutter, die Stiefmütter. Der Stiefbruder, die Stiefbrüder. Die Stiefschwester, die Stiefschwestern. German. Artikel und Plural. Die Urgroßmutter, die Urgroßmütter. Der Urgroßvater, die Urgroßväter. Der Stiefsohn, die Stiefsöhne. Die Stieftochter, die Stieftöchter. Der Schwiegervater, die Schwiegerväter. Die Schwiegermutter, die Schwiegermütter. Der Schwager, die Schwäger. Die Schwägerin, die Schwägerinnen. Der Halbbruder, die Halbbrüder. Die Halbschwester, die Halbschwestern. Der Enkel, die Enkel. Die Enkelin, die Enkelinnen. Der Pate, die Paten. Die Patin, die Pätinnen. Namen der Farben: Nas German. Rot, Blau, Grün, Gelb, Schwarz, Weiß, Rosa, Orange, Lila, Braun, Grau, Türkis, Gold, Silber, Weinrot, Beige,
Olive, Marineblau, Himmelblau. Lebensmittelnamen. Nassgerman, Artikel und Plural. Grüner Apfel. Der Apfel, die Äpfel. Brot. Das Brot, die Brote. Käseecke. Der Käse, die Käse. Ei. Das Ei, die Eier. Fisch. Der Fisch, die Fische. Hähnchenschenkel. Das Huhn, die Hühner. Gekochter Reis. Der Reis, no Plural. Spaghetti. Die Pasta, die Pastas. Kartoffel. Die Kartoffel, die Kartoffeln. Essensschüssel. Die Suppe, die Suppen. Salat. Der Salat, die Salate. Speiseeis. Das Eis, die Eis. Glas Milch. Die Milch, no Plural. Tasse ohne Griff. Der Tee, die Tees. Heißgetränk. Der Kaffee, die Kaffees. Torte. Der Kuchen, die Kuchen. Banane. Die Banane, die Bananen. German, Artikel und Plural. Tomate. Die Tomate, die Tomaten. Schokolade. Die Schokolade, die Schokoladen. Softeis. Der Joghurt, die Joghurts. Erdbeere. Die Erdbeere, die Erdbeeren. Mandarine. Die Orange, die Orangen. Wassermelone. Die Wassermelone, die Wassermelonen. Ananas. Die Ananas, die Ananasse. Hamburger. Der Hamburger, die Hamburger. Hotdog. Die Wurst, die Würste. Fleischstück. Das Steak, die Steaks. Pizzastück. Die Pizza, die Pizzas. Sushi. Das Sushi, die Sushis. Donut. Das Sushi, die Sushis. Der Donut, die Donuts. Das Popcorn, no Plural. Das Sandwich, die Sandwiches. Der Salat, die Salate. Der CHES-Bürger, die CHES-Bürger. Namen von Körperteilen. Nali German, Plural. Der Kopf. Die Köpfe. Das Gehirn. Die Gehirne. Das Auge. Die Augen. Das Ohr. Die Ohren. Die Nase. Die Nasen. Der Mund. Die Münder. Der Zahn. Die Zähne. Die Zunge. Die Zungen. Der Hals. Die Hälse. Der Arm. Die Arme. Die Hand. Die Hände. Das Bein. Die Beine. Der Fuß. Die Füße. German, Singular vis Artikel. German, Plural. Der Finger. Die Finger. Das Knie. Die Knie. Der Magen. Die Mägen. Das Herz. Die Herzen. Die Leber. Die Lebern. Die Lunge. Die Lungen. Der Rücken. Die Rücken. Die Haut. Die Häute. Das Haar. Die Haare. Das Gesicht. Die Gesichter. Der Bauch. Die Bäuche. Die Brust. Die Brüste. Die Schulter. Die Schultern. Der Ellbogen. Die Ellbogen. Die Handfläche. Die Handflächen. German, Singular vis Artikel. German, Plural.
Das Blut. Blut, no Plural. Der Muskel. Die Muskeln. Das Skelett. Die Skelette. Der Nerv. Die Nerven. Der Darm. Die Därme. Die Rippe. Die Rippen. Das Gelenk. Die Gelenke. Die Wirbelsäule. Die Wirbelsäulen. Der Knöchel. Die Knöchel. Die Zehe. Die Zehen. Der Schädel. Die Schädel. Die Wade. Die Waden. Namen von Früchten. Nas Deutsch. Artikel. Plural, Deutsch. Der Apfel. Der Apfel. Die Äpfel. Die Banane. Die Bananen. Die Orange. Die Orangen. Die Traube. Die Trauben. Die Erdbeere. Die Erdbeeren. Deutsch. Mit Artikel. Plural. Deutsch. Der Pfirsich. Die Pfirsiche. Die Kirsche. Die Kirschen. Die Pflaume. Die Pflaumen. Die Birne. Die Birnen. Die Wassermelone. Die Wassermelonen. Die Melone. Die Melonen. Die Mango. Die Mangos. Die Ananas. Die Ananas. Deutsch. Mit Artikel. Plural. Deutsch. Die Grapefruit. Die Grapefruits. Die Kiwi. Die Kiwis. Die Kokosnuss. Die Kokosnüsse. Die Limette. Die Limetten. Die Papaya. Die Papayas. Der Granatapfel. Die Granatäpfel. Die Himbeere. Die Himbeeren. Die Blaubeere. Die Blaubeeren. Deutsch. Mit Artikel. Plural. Deutsch. Die Feige. Die Feigen. Die Quitte. Die Quitten. Die Zitrone. Die Zitronen. Die Avocado. Die Avocados. Die Litschi. Die Litschis. Die Kakatusfeige. Die Kakatusfeigen. Die Tamarinde. Die Tamarinden. Die Sternfrucht. Die Sternfrüchte. Deutsch. Mit Artikel. Plural. Deutsch. Die Dattel. Die Datteln. Die Olive. Die Oliven. Die Passionsfrucht. Die Passionsfrüchte. Die Kaki-Persimone. Die Kekisi-Persimonen. Die Drachenfrucht. Die Drachenfrüchte. Die Jackfrucht. Die Jackfrüchte. Die Guavi. Die Guaven. Die Durian. Die Duriane. Namen von Gemüse. Nas Deutsch. MIT Artikel. Plural. Deutsch. Die Kartoffel. Die Kartoffeln. Die Tomate. Die Tomaten. Die Zwiebel. Die Zwiebeln. Die Karotte. Die Karotten. Der Blumenkohl. Die Blumenkohle. Die Gurke. Die Gurken. Die Paprika. Die Paprikas. Der Spinat. Die Spinat. Der Knoblauch. Die Knoblauch. Die Aubergine. Die Auberginen. Der Brokkoli. Die Brokkolis. Die Erbse. Die Erbsen. Die grüne Bohne. Die grünen Bohnen. Deutsch. Mit Artikel. Plural. Deutsch. Der Rettich. Die Rettiche. Die Süßkartoffel. Die Süßkartoffeln. Der Kürbis. Die Kürbisse. Der Mais. Die Maissorten. Die Ökra. Die Ökras. Die Linsen. Die Linsen. Der Ingwer. Die Ingwer. Die Zucchini. Die Zucchini.
Der Lauch. Die Lauche. Der Rosenkohl. Die Rosenkohle. Der Chicorée. Die Chicorées. Die Artischocke. Die Artischocken. Namen von Kleidungsstücken. Das Hemd. Die Hemden. Die Hose. Die Hosen. Der Rock. Die Röcke. Das Kleid. Die Kleider. Die Jacke. Die Jacken. Der Mantel. Die Mäntel. Der Anzug. Die Anzüge. Der Pullover. Die Pullover. Das T-Shirt. Die T-Shirts. Die Bluse. Die Blusen. Deutsch mit Artikel. Plural, Deutsch. Der Schal. Die Schals. Die Mütze. Die Mützen. Der Hut. Die Hüte. Die Socke. Die Socken. Der Handschuh. Die Handschuhe. Der Gürtel. Die Gürtel. Das Unterhemd. Die Unterhemden. Die Unterhose. Die Unterhosen. Der Badeanzug. Die Badeanzüge. Der Trainingsanzug. Die Trainingsanzüge. Deutsch mit Artikel. Plural, Deutsch. Das Abendkleid. Die Abendkleider. Die Leggings. Die Leggings. Die Strumpfhose. Die Strumpfhosen. Der Badehose. Die Badehosen. Das Bustier. Die Bustiers. Der BH. Die BHs. Der Slip. Die Slips. Die Weste. Die Westen. Der Pyjama. Die Pajamas. Das Nachthemd. Die Nachthemden. Namen von Küchenartikeln. Nas, Deutsch mit Artikel. Plural, Deutsch. Der Löffel. Die Löffel. Die Gabel. Die Gabeln. Das Messer. Die Messer. Der Teller. Die Teller. Die Pfanne. Die Pfannen. Der Topf. Die Töpfe. Die Schüssel. Die Schüsseln. Das Schneidebrett. Die Schneidebretter. Der Mixer. Die Mixer. Die Kaffeemaschine. Die Kaffeemaschinen. Das Sieb. Die Siebe. Der Kühlschrank. Die Kühlschränke. Der Ofen. Die Öfen. Die Mikrowelle. Die Mikrowellen. Deutsch mit Artikel. Plural, Deutsch. Der Wasserkocher. Die Wasserkocher. Die Teekanne. Die Teekannen. Das Backblech. Die Backbleche. Die Reibe. Die Reiben. Das Nudelholz. Die Nudelhölzer. Die Kuchengabel. Die Kuchengabeln. Der Schöpflöffel. Die Schöpflöffel. Die Zitronenpresse. Die Zitronenpressen. Das Gewürzregal. Die Gewürzregale. Namen von Teilen des Hauses. Nas Deutsch mit Artikel. Plural, Deutsch. Das Haus. Die Häuser. Die Wohnung. Die Wohnungen. Das Schlafzimmer. Die Schlafzimmer. Das Badezimmer. Die Badezimmer. Die Küche. Die Küchen. Das Wohnzimmer. Die Wohnzimmer. Der Balkon. Die Balkon. Das Dach. Die Dächer. Der Keller. Die Keller.
Der Flur. Die Flure. Die Treppe. Die Treppen. Das Möbelstück. Die Möbelstücke. Das Sofa. Die Sofas. Der Stuhl. Die Stühle. Der Tisch. Die Tische. Nasdeutsch, mit Artikel. Plural, Deutsch. Der Schrank. Die Schränke. Das Bücherregal. Die Bücherregale. Das Bett. Die Betten. Der Sessel. Die Sessel. Die Lampe. Die Lampen. Der Teppich. Die Teppiche. Der Vorhang. Die Vorhänge. Der Spiegel. Die Spiegel. Die Kommode. Die Kommoden. Die Garderobe. Die Garderoben. Der Arbeitsplatz. Die Arbeitsplätze. Die Fensterbank. Die Fensterbänke. Der Herd. Die Herde. Der Kühlschrank. Die Kühlschränke. Das Waschbecken. Die Waschbecken. Deutsch, mit Artikel. Plural, Deutsch. Die Uhr. Die Uhren. Das Bild. Die Bilder. Der Bilderrahmen. Die Bilderrahmen. Die Vase. Die Vasen. Die Stehlampe. Die Stehlampen. Der Lüster. Die Lüster. Das Regal. Die Regale. Der Schreibtisch. Die Schreibtische. Der Stiftehalter. Die Stiftehalter. Der Papierkorb. Die Papierkörbe. Das Bücherbrett. Die Bücherbretter. Die Decke. Die Decken. Das Kissen. Die Kissen. Der Teppichboden. Die Teppichböden. Die Fußmatte. Die Fußmatten. Das Bügeleisen. Die Bügeleisen. Das Bügelbrett. Die Bügelbretter. Die Waschmaschine. Die Waschmaschinen. Der Trockner. Die Trockner. Namen verschiedener Orte. Nasdeutsch, mit Artikel. Plural, Deutsch. Der Strand. Die Strände. Der Park. Die Parks. Das Café. Die Cafés. Das Kino. Die Kinos. Die Bibliothek. Die Bibliotheken. Das Restaurant. Die Restaurants. Das Museum. Die Museen. Die Berghütte. Die Berghütten. Der Garten. Die Gärten. Das Fitnessstudio. Die Fitnessstudios. Deutsch, mit Artikel. Plural, Deutsch. Das Einkaufszentrum. Die Einkaufszentren. Das Theater. Die Theater. Der Vergnügungspark. Die Vergnügungsparks. Das Aquarium. Die Aquarien. Der botanische Garten. Die botanischen Gärten. Die Kunstgalerie. Die Kunstgalerien. Die Insel. Die Inseln. Die Berge. Strich, Plural gleich. Die Weinerei. Die Weinereien. Das Spa. Die Spas. Nasdeutsch, mit Artikel. Plural, Deutsch. Die Altstadt. Die Altstädte. Der Bauernhof. Die Bauernhöfe. Das Schloss. Die Schlösser. Die Landhaus. Die Landhäuser. Der Yachthafen. Die Yachthäfen. Das Atelier. Die Ateliers. Das Planetarium. Die Planetarien. Die Kunstschule.
Die Kunstschulen. Der Wasserpark. Die Wasserparks. Die Sternwarte. Die Sternwarten. Namen von Ländern. Nassdeutsch. Deutschland. Vereinigte Staaten. Frankreich. Indien. Türkei. Italien. Pakistan. China. Japan. Brasilien. Spanien. Russland. Kanada. Australien. Südafrika. Deutsch. Ägypten. Argentinien. Belgien. Chile. Dänemark. Finnland. Griechenland. Irland. Kolumbien. Mexiko. Niederlande. Norwegen. Österreich. Portugal. Schweden. Schweiz. Südkorea. Thailand. Tschechien. Ungarn. उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियोस आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आगे शेयर भी कर दें इस वीडियो को, ताकि बाकी स्टूडेंट्स का भी फ़ायदा हो जाए। दुआ में याद रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।